Und Wüste dahinter. Ja, ich sehe. Da ist ein gutes Plätzchen für uns. Das ist wunderbar. Ah. I'm not lying. I don't think we care. Da ist Schwamp. Meinst du, komm bis zu dir? Will ich weitergehen? Du wirst zurückgebeamt. Na, was? Extra zurück. Oh ja. Das ist viel. Stoff vor mir. Warte, schnell alles. So. Mach Löcher, gib ihm. Ja. Okay, sorry. Ah, er ist wieder. Das sind schon eher trägt da, weißt Mit Linksklick. Du? Ja. Und ich mit Rechtsklick. Ja. Wenn ich stand. On me. Lava. Da ist doch super. Oh, da kommt schon einer. Oh. Er hat ihn nicht. Easy. Geh weg! Pass auf dort, gell? Nicht, dass er dich reinschupft. Ich geh ins Wasser, du. Das ist schnell. Hä? Der ist Scheiße. irgendwo. Der ist grad. Glück. Was? Der hat uns böse verarscht. Der ist Kaya. Der Weg. ist absoluter Kaya. Er kommt. Geh mal Nein, ab. nein, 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 nein. Ufer, Ufer. Warte, vielleicht Fisch, ja. Er ist raus. Er kräftet. Also, Dort, mach Loch, mach Loch, mach Loch. Oh mein Gott. Oh, ist er dun? Da, ah. Gib ihm, da. Boah. Nice. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Wer ist jetzt noch da oben? Das sind zwei, pass auf, da ist ein Quetz dran. Jokabe, Jokabe, Da ist Jokabe. ein Trepp. Ich kann nicht, ich bin mitten drin. Kann nichts machen. Ihr hättet ja verbaut, ey. Hat mir den Boden weggebaut. Ja, du. Er ist voll in der Treppe. Ich will das mit Sicherheit. Sind da zwei Endermages? Du kommst jetzt nicht raus. LOL. Hä? Wie ist denn der dort rausgekommen? Wie ist er dort rausgekommen? Der steht einfach dort oben. Ich weiß auch nicht. Nein, der ist ja in mir drinnen gestanden. Dann hat der andere Ja, den Boden abgebaut. Ja eben. Und der ist nicht runtergefallen. Ja, wie ist der nicht runtergefallen? Oh.